Eine Legende sagt jetzt leise gute Nacht, goodbye. Du bleibst für immer in den Herzen. Wir zünden dieses Feuer und dann 1 Million Kerzen. Sie brennt für dich, den besten Trainer weit und breit. Die Zeit bleibt unvergessen, weil wir deinen Namen schreien. In den Himmel bis hoch zu den Sternen. Dieses Team ist dein Vermächtnis, dein allergrößtes Werk. Du investierst jeden Tag so viel Leidenschaft. Du bist nicht weniger als der Mann, der uns zum Meister macht. Auch wenn du gehst, bleibt dein Teil immer bestehen. Deine Aura liegt wie ein Schleier über Bayerns Fußballseele. Wir halten's fest, du bist ein Teil dieses Vereins. Vor der Karriere, die du hast, wird sich die ganze Welt verneigen. Man spricht von Jupp, einer der Besten seiner Zunft. Wenn ihr die Schale habt, schenkt ihm den ersten Kuss. Danke Jupp, eine Legende wird nun gehen. Doch in den Herzen aller Roten wirst du ewig weiterleben. Wir wünschen dir das Beste, egal auf welchem Weg. Wir sagen nicht leb wohl, weil wir uns sicher wiedersehen. Du warst mehr als nur ein Trainer, wir liebten dich als Menschen. Wir möchten, dass du weißt, diese Liebe wird nicht enden. Danke Jupp für alles, danke für die Zeit. Wir verlieren zwar einen Coach, der Mensch Jupp Heynckes bleibt. Der Mensch Jupp Heynckes bleibt. Danke Jupp, eine Legende wird nun gehen. Doch in den Herzen aller Roten wirst du ewig weiterleben. Wir wünschen dir das Beste, egal auf welchem Weg. Wir sagen nicht leb wohl, weil wir uns sicher wiedersehen. Du warst mehr als nur ein Trainer, wir liebten dich als Menschen. Wir möchten, dass du weißt, diese Liebe wird nicht enden. Danke Jupp für alles, danke für die Zeit. Wir verlieren zwar einen Coach, der Mensch Jupp Heynckes bleibt. Da kann kommen, was will, ich bleibe rot. Mein Wappen, mein Stolz, bis zum Tod. Meine Liebe, mein Team, für Bavaria leb ich. Nichts hält für immer, doch das hier hält ewig. Da kann kommen, was will, ich bleibe rot. Mein Wappen, mein Stolz, bis zum Tod. Meine Liebe, mein Team, für Bavaria leb ich. Nichts hält für immer, doch das hier hält ewig. Du bist die Liebe meines Lebens und mein Traum in Rot-Weiß. Für dich geb ich mein Herz und so wird es auch bleiben. Ich liebe dich, du schönster Stern. Der Moment, wenn deine Farben alles rötlich färben. Du bist mehr und zwar Seele, Leib, Blut und Herz. Du hast überall Fans, egal wie weit entfernt. Sie kommen von überall her. Du bist ein Stern, dessen Licht hell scheint. Du bist der Grund, warum auch Männer manchmal Tränen zeigen. Nichts geht über dich und die Farben des Vereins. FC Bayern bis zum Ende meiner Zeit. Blutgruppe Rot und eines ist sicher. Jede Liebe endet, außer diese hier. Das ist Schicksal und wenn ihr fallt, dann fallen wir gemeinsam. Ihr seid nicht allein, denn das Bayernherz ist eisern. Ich bin seit klein auf verliebt in dieses Team. Das Wappen ist mein Stolz, ganz egal was geschieht. Und es pocht, unsere Herzen schlagen höher, wenn sie kommen. Alle singen mit, Stern des Südens, unser Song. Die Arena, sie ist voll und sie kocht. Wir sind der FCB bis aufs Blut. Unsere Herzen schlagen höher, wenn sie kommen. Alle singen mit, Stern des Südens, unser Song. Die Arena, sie ist voll und sie kocht. Wir sind der FCB. Da kann kommen, was will, ich bleibe rot. Mein Wappen, mein Stolz, bis zum Tod. Meine Liebe, mein Team, für Bavaria leb ich. Nichts hält für immer, doch das hier hält ewig. Da kann kommen, was will, ich bleibe rot. Mein Wappen, mein Stolz, bis zum Tod. Meine Liebe, mein Team, für Bavaria leb ich. Nichts hält für immer, doch das hier hält ewig. Da kann kommen, was will, ich bleibe rot. Mein Wappen, mein Stolz, bis zum Tod. Meine Liebe, mein Team, für Bavaria Bavaria leb ich, nichts hält für immer, doch das hier hält ewig. Da kann kommen, was will, ich bleibe rot. Mein Wappen, mein Stolz, bis zum Tod. Meine Liebe, mein Team, für Bavaria leb ich. Nichts hält für immer, doch das hier hält ewig. Thank you.
Niemand auf der Welt ist mehr München als er. Wer weiß schon, wo wir ohne Hoeneß jetzt wären. Er ist das Gesicht des Vereins, das lacht, wenn wir siegen und bei Niederlagen weint. Und wenn es mal nicht läuft, wird er eben laut. Doch alles nur für den Club, denn er hat ihn aufgebaut. Jahrzehntelang dabei, sowas wird's nicht mehr geben. Ein Mann wie Uli Hoeneß schenkt dem FCB sein Leben. Egal ob Sonne oder Regen, Wind oder Eis, du bist menschlich ein Segen, du hilfst anderen Verein. Wenn sie dich mal brauchten, warst du da, all das ist vergessen. Sie sagen jetzt, Hoeneß ist dein Arsch, für uns bist du ein Held und wirst es immer bleiben. Lass sie sagen, was sie wollen, lass sie alles schreiben. Auf uns kannst du zählen, Uli, du bist eine Legende und die Liebe zu den Menschen wird nicht enden. Und egal was passiert, Uli, wir stehen hinter dir. Ohne dich wär München nicht da oben und das wissen wir. Und wir halten fest zusammen, denn gerade wenn's nicht läuft, steht der FCB sein Mann. Und egal was passiert, Uli, wir stehen hinter dir. Ohne dich wär München nicht da oben und das wissen wir. Und wir halten fest zusammen, denn gerade wenn's nicht läuft, steht der FCB sein Mann. Die Geschichte begann im Frühjahr 79, leider verletzt, doch für Bayern so wichtig. Uli Hoeneß, ein Name, der für den Verein steht, ein Mythos, der alles für den Verein gibt. Du hast Bayern groß gemacht, ungelogen, ohne dich wären wir nicht da, wo wir sind, und zwar oben. Wir stehen hinter dir, auch in schwierigen Zeiten, wir glauben an dich, auch wenn viele nun zweifeln. Was Bayern heute ist, ist durch dich entstanden, der beste Club der Welt, dafür will ich mich bedanken. Was grad so abgeht, hast du nicht verdient, darum schreiben Samir und ich dir dieses Lied. Es soll dir zeigen, dass wir Fans immer zu dir stehen, du bist unser Vorbild, das kann uns keiner nehmen. Wie ich schon sagte, ich will dir einfach Danke sagen, denn du bist und bleibst Bayern, schon seit langen Jahren. Und egal was passiert, Uli, wir stehen hinter dir. Ohne dich wär München nicht da oben und das wissen wir. Und wir halten fest zusammen, denn gerade wenn's nicht läuft, steht der FCB sein Mann. Und egal was passiert, Uli, wir stehen hinter dir. Ohne dich wär München nicht da oben und das wissen wir. Und wir halten fest zusammen, denn gerade wenn's nicht läuft, steht der FCB sein Mann. Und egal was passiert, Uli, wir stehen hinter dir. Ohne dich wär München nicht da oben und das wissen wir. Und wir halten fest zusammen, denn gerade wenn's nicht läuft, steht der FCB sein Mann. Und egal was passiert, Uli, wir stehen hinter dir. Ohne dich wär München nicht da oben und das wissen wir. Und wir halten fest zusammen, denn gerade wenn's nicht läuft, steht der FCB sein Mann. Es war der 28. August 2009, es schlug ein wie eine Bombe, Bayern hat einen neuen. Er kam aus Madrid und schon einen Tag später stand er auf dem Platz mit der Nummer 10 da. Debüt gegen Wolfsburg, wer hätte schon gedacht. Er kam in Halbzeit 2, schoss direkt einen Doppelpack. Die Rede ist von Arjen, Mr. Wembley Robben. Selbst von tiefsten Krisen ließ er sich nicht stoppen. Egal wie oft er fiel, er stand immer wieder auf. Er gab alles für das Team, nahm Verletzungen in Kauf. Immer wenn es brenzlig wurde, konnte man auf ihn zählen. Er nahm das Heft in die Hand, ging seinen Weg. Ehrgeiz ohne Ende, spielte meistens ganz stark, gibt alles für den Sieg. Ein Motor der Mannschaft, genau aus diesem Grund sind wir Fans so dankbar, genau aus diesem Grund sind wir Fans so dankbar. Dank an unsere Nummer 10, Arjen Robben. Er kam, sah und siegte, war nicht zu stoppen. Egal ob gegen Dortmund, Madrid oder Chelsea, im Pokal gegen Schalke oder auch in Wembley. Dank an unsere Nummer 10, Arjen Robben. Er kam, sah und siegte, war nicht zu stoppen. Elfer verschossen, Elfer versenkt, Tränen vergossen, Siege geschenkt. Ich weiß, das wäre es gestern, da wir alle so entsetzt waren, als ein Teil sogenannter Fans dich so sehr verletzt hat. Man konnte den Schmerz fühlen, der dir in den Augen stand. Auch mir blieb das Herz stehen, weil ich es kaum glauben kann. Hast auf die Zähne gebissen, dich für die Mannschaft zerrissen. Und auf die, die gepfiffen haben, einfach geschissen. Das war gut so,
Du bist ein Teil von München, weil du immer alles gibst. Lieben dich die Menschen und vergessen deine Tore in Champions League und Bundesliga. Dein Tor in Wembley, halte unsere Wunden wieder. Dieser Moment, woran ich immer wieder denk. Und danke dir, Arjen, du hast ihn uns geschenkt. Du bist ein Vorbild für Kampf und Charakter, für Einsatz und Wille. Alles ist machbar, von unten nach oben. Gehasst und vergöttert, um dich zu beschreiben, fehlen mir die Wörter. Dank an unsere Nummer 10, Arjen Robben. Er kam, sah und siegte, war nicht zu stoppen. Egal ob gegen Dortmund, Madrid oder Chelsea, im Pokal gegen Schalke oder auch in Wembley. Dank an unsere Nummer 10, Arjen Robben. Er kam, sah und siegte, war nicht zu stoppen. Elfer verschossen, Elfer versenkt, Tränen vergossen, Siege geschenkt. Dank an unsere Nummer 10, Arjen Robben. Er kam, sah und siegte, war nicht zu stoppen. Egal ob gegen Dortmund, Madrid oder Chelsea, im Pokal gegen Schalke oder auch in Wembley. Dank an unsere Nummer 10, Arjen Robben. Er kam, sah und siegte, war nicht zu stoppen. Elfer verschossen, Elfer versenkt, Tränen vergossen, Siege geschenkt. Elfer gegen Dortmund verschossen, scheiß drauf. Elfer gegen Chelsea verschossen, scheiß drauf. Arjen Robben, unser Held, Mr. Wembley, dank dir gewann Bayern das Endspiel. Danke, Arjen. In Gelsenkirchen geboren, ein Junge namens Manu, sein Schicksal das Tor. Schon in seiner Jugend so ein Ausnahmekeeper. Dann wurde er mit Schalke aktiv in der Liga. Dann kam er zu uns, zum besten Club der Welt. Doch der Anfang war nicht leicht, weil es nicht allen gefällt. Er gab sich niemals auf, so ging er seinen Weg. Im Trikot unserer Roten, Fußball sein Leben. Für viele ist er Vorbild, für manche nur ein Gegner. Doch die haben Respekt, weil er vielen schon im Weg stand. Mit den Händen und mal auch mit dem Fuß. Und das nicht nur für uns, nein, auch mit Adler auf der Brust. So zu halten ist ne Kunst. Und ja, er hat es drauf, er gibt alles für den Club. Und die Fußballwelt, sie staunt und sie krönt ihn mit dem Titel Welttorhüter, unser Manu ist am Gipfel. Unser Keeper, er heißt Neuer, unsere Nummer 1. Der Beste auf der Welt, der trägt Rot und Weiß. Meister DFB-Pokal und Champions League. Dass wir die Titel holten, das war auch dein Verdienst. Unser Keeper, er heißt Neuer, unsere Nummer 1. Der Beste auf der Welt, der trägt Rot und Weiß. Meister DFB-Pokal und Champions League. Dass wir die Titel holten, das war auch dein Verdienst. Unhaltbar für ihn nur ein Wort. Er stand über 400 Mal im bayerischen Tor. In der Liga und in Europa über 100 Mal. Unser Titan, die Legende namens Oli Kahn. Er kam vom KSC und wollte nicht mehr gehen. Man kann behaupten, er ist FCB mit Leib und Seele. Jedes Spiel ging er stets an seine Grenze. Wo andere nicht hinkamen, schrie man Oli Kahn den Fängste. Er war der Beste im Tor, eine Legende. Als Sportler ein Vorbild, weil er bis zum Ende kämpfte. Viele Gegner sind gescheitert an ihm. Er hat gespielt, um zu siegen, er war ein Vorbild für viele. Egal ob groß oder klein, jung oder die Alten, auf den Plätzen dieser Welt wollt man wie Oli Kahn halten. Die Paraden bleiben immer bestehen und vergessen unser Keeper Oli Kahn FCB. Oli Kahn, so ein Keeper gibt's nur einmal. Er wurde mit den Roten achtmal Meister. Unhaltbar, das gab es für ihn nie. Er gab alles für den Club und hat alles für den Sieg. Oli Kahn, so ein Keeper gibt's nur einmal. Er wurde mit den Roten achtmal Meister. Unhaltbar, das gab es für ihn nie. Er gab alles für den Club und tat alles für den Sieg.